Alhamdulillah. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. इन आयात का तर्जुमा ये है कि हम Die Übersetzung dieser Verse lautet: Wahrlich, wir werden euch prüfen mit ein wenig Furcht und Hunger und Verlust an Gut und Leben und Früchten. Doch gib frohe Botschaft den Geduldigen, die sagen, wenn ein Unglück sie trifft: Wahrlich, Allahs sind wir und zu ihm kehren wir heim. In diesen Versen hat Allah die Eigenschaften jener Gläubigen beschrieben, die bei Prüfungen und Schwierigkeiten oder bei irgendeinem Gefahr, welche Eigenschaften sie an den Tag legen. Und Allah sagt, dass die wahren gläubigen Menschen dann unterschieden werden, wenn und dann sich auszeichnen, wenn sie diese Eigenschaften an den Tag legen. Es gibt Gläubige, die persönlichen Schaden hinnehmen müssen oder die gemeinschaftlichen Schaden hinnehmen müssen, aber wahre gläubige Menschen sind jene, die jegliche Art von Schaden, bei jeder Art von Schaden erfolgreich aus der Prüfung gehen, die Gott ihnen gelegt hat. Über dieses Thema hat der verheißene Messias a.s. in verschiedenen Schriften und Anweisungen sehr ausführlich berichtet. Aus verschiedenerlei Sicht hat der verheißene Messias a.s. diese Thematik erläutert. Ich werde heute anhand dieser Inhalte des verheißenen Messias a.s. einige Zitate vorlegen. Der verheißene Messias a.s. erklärt diese Verse und sagt an einer Stelle: Man sollte Unglück nicht als etwas Schändliches ansehen, denn wer dies tut, ist kein gläubiger Mensch. Allah sagt: وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ
وَنَقْسٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ الَّذِينَ إِذَا أَصَابَتْهُمْ مُصِيبَةٌ قَالُوا إِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ راجعون. Der verheißene Messias erläutert dies und sagt, wenn dieses Unglück auch auf Propheten trifft, dann gibt dieses Unglück ihnen die frohe Botschaft einer Segnung. Aber wenn dieses Unglück auf die schlechten Menschen trifft, dann gibt sie ihnen die Botschaft des Untergehens und des Untergangs. Man sollte also als gläubiger Mensch immer Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un sagen, das heißt das Wohlgefallen Gottes suchen. Der verheißene Messias sagt, es gibt zwei Arten von Dingen, die der Gläubige tut. Die guten Dinge, die er tut, dafür bekommt er einen Lohn. Aber wenn er geduldig ist, dann ist der Lohn dafür extrem groß, größer als der Lohn der guten Dinge, die er getan hat. Allah sagt, das sind die Menschen, die geduldig sind, die Gott verstanden haben. Allah teilt das Leben derjenigen in zwei Teile, die die Geduld verstanden haben. Erstens, wenn der Geduldige betet, dann erhört Allah sein Gebet, wie Allah gesagt hat, Ud'uni istajib lakum, ujibu da'wata da'i idha da'ani. Zweitens, manchmal akzeptiert Allah das Gebet des Gläubigen nicht, weil dahinter etwas Größeres steckt. Und dann ist der Gläubige jener, der in dem Wohlgefallen Gottes dieser Tatsache Gehorsamkeit erweist. Und er ist der Freund Allahs. Es gibt zwei Freunde und bisweilen versucht der eine Freund das zu tun, was der andere sagt, und der andere Freund versucht bisweilen das zu tun, was der erste gesagt hat. Genauso verhält es sich mit der Beziehung zwischen Allah und dem gläubigen Menschen. Mal erhört er das Gebet des Gläubigen und mal möchte er seinen Willen durchsetzen. Genauso wie Allah sagt, وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ. Das muss man verstehen und das ist Bestandteil des Glaubens, dass man nicht nur auf eine Sache sich beschränkt. Wenn der Gläubige, sagt der verheißene Messias, wenn ihm ein Unglück trifft, dann darf er nicht verzweifelt werden, denn er ist nicht größer als ein Prophet und Gesandter. Bei einer Prüfung ist es wichtig zu verstehen, dass eine Quelle der Liebe entspringt und der gläubige Mensch, auf ihn trifft kein Unglück, das nicht tausende Segnungen mit sich bringt. Dann sagt der verheißene Messias al-Islam, für die geliebten Menschen Gottes, ihnen trifft das Unglück nicht, weil sie gesündigt haben, sondern der wahre gläubige Mensch, für ihn öffnen sich Türen der Segnungen aus diesen Schmerzen und Leid. Schaut, sagt der verheißene Messias, in der Zeit des Leides und des Schmerzens wurden verschiedene moralische Eigenschaften des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam an den Tag gelegt. Und wenn er diese Prüfungen nicht durchgemacht hätte, dann hätten wir keinen Schimmer von jenen Eigenschaften, die er zu dieser Zeit an den Tag gelegt hat. Die anderen Menschen sehen dies als Unglück, aber ein wahrer gläubiger Mensch sieht dies nicht als Unglück. Und dann sagt der verheißene Messias, es ist notwendig und wichtig, dass der Mensch seine wahre Reue einhält und versteht, dass er durch Tauba, durch Reue ein neues Leben erlangt. Und wenn du die Früchte der Tauba, der Reue erhalten möchtest, dann sollst du dies mit Standhaftigkeit tun. Schau, ein Gärtner pflanzt einen Baum, dann bewässert er ihn und dann versucht er ihn zu züchten. Genauso verhält es sich mit dem Glauben, und der Glaube wird bewässert durch Frieden, der Glaube wird bewässert durch Taten. Ihr sollt also Taten vollbringen, um euren Glauben zu bewässern. Und wenn ihr keine Taten habt, dann kann der Glaube euch nichts bringen und die Früchte werden verdorren und die Blüten werden verloren gehen. Dann sagt der verheißene Messias al-Islam, im Zustand des Gläubigen sollst du das Unglück nicht als etwas Schändliches sehen. Nur jener wird dies als etwas Schändliches sehen, der kein wahrer Gläubiger ist. Der heilige Koran sagt, وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنْفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ الَّذِينَ إِذَا أَصَابَتْهُمْ مُصِيبَةٌ قَالُوا إِنَّا لِلَّهِ
wa inna ilayhi raji'un. Allah sagt, wir werden euch prüfen mit Leben, mit euren Kindern, mit euren Gärten, mit eurem Hab und Gut werden wir euch prüfen. Aber jene Menschen, die zu dieser Zeit geduldig sind und dankbar gegenüber Gott sind, denen sollst du die frohe Kunde geben, dass Allah ihnen die Türen seiner Gnade weit öffnen wird und ihnen Segnungen geben wird. Denn sie sind es, die zu einer solchen Zeit sagen, Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Das heißt, wahrlich, alles, was wir sind und was unsere Güter sind, kommt von Gott und wir alle und alles muss zu Gott zurückkehren. Jeglicher Schaden, der entsteht, schmerzt ihnen nicht im Herzen, denn sie sind wahre Gläubige und sind wahre Geduldige und für die Geduldigen hat Allah unzähligen Lohn bereitgehalten. Dann sagt der verheißene Messias al-Islam, es gibt Menschen, die Gott vorwerfen, dass er unsere Gebete nicht erhört. Und es gibt Menschen, die diesen Awliyaullah, also Gottes Freunden, die diese verspotten, dass jene oder dieses Gebet nicht erhört wurde. Der verheißene Messias sagt, diese törichten Menschen kennen das Gesetz Gottes nicht, welches besagt, dass wenn ein Mensch mit Gott eine Bindung hat, dann wird er dieses Gesetz kennenlernen. Allah hat Zeiten und Vorbilder festgelegt, Dinge, die er akzeptiert und Dinge, die er durchsetzt als seinen Willen. Und der wahre Glaube ist, auf beiden Dingen zu glauben. Ihr sollt nicht nur auf eine Seite glauben, denn sonst passiert es nicht, dass ihr zu Feinden Gottes werdet und sein Gesetz zu brechen versucht. Dann sagt der verheißene Messias al-Islam, für den Menschen gibt es 2 Wege, Fortschritte zu erlangen. Erstens, dass der Mensch die Gebote des Gesetzes und der Scharia, das heißt Namaz, Hajj, Fasten etc. einhält, welches die Gebote Gottes sind, und dass er diese selbst einhält. Aber diese Aspekte liegen in der Hand des Menschen, und der Mensch wird manchmal schwach und manchmal versucht, अपने बदन की मोहब्बत दिल में आ ही जाती है। कौन है जो अपने आप को दुख में डालना चाहता है? इसी वास्ते अल्लाह ताला ने इंसानी तकमील के वास्ते एक दूसरी राह रख दी और फरमाया, वला नबलुवन्नकुम बिशैइन मिनल खौफ वल जुए व नक्स मिनल अमवाल वल अनफुस वस्समरात व बशिरिस साबिरीन अल्लज़ीना इज़ा असाबतहुम मुसीबतुन क़ालू इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। हम आजमाते रहेंगे तुमको Wir werden euch prüfen mit Furcht, mit Hunger, mit Verlust an Gut und Leben und Früchten. Doch du sollst jenen Menschen, die geduldig sind, die bei diesem Hunger und diesem Verlust sagen, Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, du sollst ihnen die frohe Kunde geben, dass für sie großer Lohn bestimmt ist und die Segnungen und Gnade Gottes bestimmt ist. Schaut, ein Landwirt versucht mit großer Mühe seinen Boden vorzubereiten, und dann sät er einen Samen und dann begibt er sich in Schwierigkeiten, und wenn er sich diesen Schwierigkeiten begeben hat, dann entsteht ein Boden, der bereit ist, aber dann kann von Gott aus auch ein starker Regen kommen oder eine Dürre, die diese Früchte und diese Saat nicht kommen lässt, und das sind die Schwierigkeiten, die gemäß der göttlichen Vorherbestimmung kommen können, und diese werden Takalife Qazā Qadr genannt, also die Schmerzen der Vorherbestimmung Gottes. Und den Muslimen wurde eine reine Lehre gewährt, nämlich, dass ihr bei solcher Vorherbestimmung, wie ihr euch verhalten sollt, und das ist ein Bestandteil nur der Lehre der Muslime und des Islams.
Wir sollten also immer vor unseren Augen haben, dass weder in unseren Herzen der Gedanke kommt, dass warum wir Schaden und Prüfungen erlangen müssen, und genauso wenig sollte ein Feind oder der Spott eines Feindes dazu führen. Und wenn er sagt, wenn Gott mit euch ist, warum bekommt ihr dann Schaden? Wir sollten uns dadurch nicht verzweifeln lassen und dadurch nicht in Zweifel geraten. Denn der verheißene Messias al-Islam hat uns Dinge gezeigt, und ich werde dies noch einmal erläutern. Der verheißene Messias al-Islam hat gesagt, ihr sollt immer wissen, wenn Schmerzen und Leid kommen, und zwar auf Propheten, auf Gesandte oder auf die Geliebten Gottes, und dann die Gemeinden Gottes geprüft werden, die ihm folgen, und die geliebten Menschen diese Schmerzen durchmachen, dann tut Allah dies nicht, um ihnen eine Strafe zu geben, sondern er gibt ihnen frohe Botschaft für Segnungen und Preise. Und wenn solche Schmerzen auf die Gesandten oder ihre Gemeinschaften, nicht auf die Propheten oder ihre Gemeinschaften, sondern auf die Feinde kommen, dann geben sie ihnen die Kunde einer Zerstörung, und sie zerstören sie. Dann sagt der verheißene Messias al-Islam, jene, die geduldig sind bei Schwierigkeiten, sind die Erben des Lohns Gottes. Ein wahrer gläubiger Mensch sollte also versuchen zu verstehen, was Geduld bedeutet. Geduld bedeutet nicht, dass der Mensch aufgrund eines Schadens nicht besorgt sein soll, sondern das heißt, dass er dies nicht so sehr dass er sich so sehr verleiten lässt, dass er in Zweifel gerät oder verzweifelt und ohne Taten sitzen bleibt und seine Taten nicht an den Tag legt. Sich zu sorgen oder etwas zu bedauern ist natürlich wichtig und richtig bis zu einem gewissen Grade. Aber danach mit Standhaftigkeit ein neues Bewusstsein für neue Ziele zu legen und noch mehr als früher zu tun, ist noch wichtiger. Und dann sollte man auch wissen, dass diejenigen, die geduldig sind, dass sie auch nur die Möglichkeit bekommen, die Wahrheit des Gebets zu verstehen. Manchmal erhört Allah das Gebet sofort, und manchmal gibt es Zeitpunkte, dass Allah dieses Gebet nicht erhört aufgrund einer bestimmten Weisheit. Aber die Aufgabe des Gläubigen ist, dass er immer das Wohlgefallen Gottes vor Augen hat und dass er keine Tat und kein Werk Gottes in Zweifel aufgrund der Tat Gottes gerät. Das ist wahre Geduld, und wenn das passiert, dann gibt Allah seinen Menschen sehr viel und gibt ihnen viele Segnungen und Preise. Der verheißene Messias al-Islam sagt, die wahren gläubigen Menschen Allahs empfinden eine Leidenschaft und Lust auch bei Prüfungen, denn sie sehen, dass auch hinter diesen Schwierigkeiten und Schmerzen viele Preise und viel Lohn Gottes steckt und viele Segnungen Gottes stecken. Der verheißene Messias al-Islam sagte, ein gläubiger Mensch sollte also bei diesen Schwierigkeiten nicht denken, dass dies aufgrund der Sünden kommt, sondern das ist eine Prüfung Gottes, damit auch die Welt sieht, dass die Menschen Gottes in jedem Zustand mit dem Wohlgefallen Gottes zufrieden sind. Der verheißene Messias al-Islam sagte, das liebevollste Wesen auf der ganzen Welt, den Allah geliebt hat, war der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aber selbst er musste verschiedene Arten von Schmerzen und Leid durchmachen, sowohl persönliche Schwierigkeiten und Schmerzen, als auch gemeinschaftliche, die Jamaat betreffende Schwierigkeiten. Und die Schmerzen, die der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam erlangt hat, können nicht verglichen werden mit irgendeinem anderen Menschen. Aber in jeder Art von Schmerzen sehen wir eine Geduld und ein
eine Zufriedenheit im Wohlgefallen Allahs, welche unvergleichbar ist auf der ganzen Welt. Und das ist die wahre Eigenschaft, die alle Muslime sich als Vorbild nehmen sollten. Der verheißene Messias a.s. mahnt uns zur wahren Reue und sagt, dass das deswegen kommt, damit ihr in diesen Prüfungen mit Erfolg voranschreitet, und deswegen sollt ihr Reue zeigen. Es ist die Aufgabe eines gläubigen Menschen, dass er neben seinen Taten und Werken auch Tauba und Reue zeigt. Das heißt, zu jeder Schwierigkeit und jede Prüfung, die er erlangt, dass er sich vor Gott kniet und seine Schwächen sieht und dann durch gute Werke versucht, sich zu reformieren und sich noch mehr zu reformieren als früher. Der verheißene Messias sagt, genauso wie ein Gärtner oder Landwirt eine Pflanze, ein Gärtner einen Baum pflanzt und dann diesen bewässert, genauso sollen auch die gläubigen Menschen mit ihren Taten diesen Baum bewässern. Wenn ihr dies tut, dann ist das der Erfolg eines gläubigen Menschen. Der verheißene Messias sagt, dass ihr euch aufgrund der Worte der Menschen nicht verzweifeln sollt, denn es gibt Menschen, die selbst auf Propheten und Gottesfreunden, dass sie diese verspotten und sagen, dass jenes Gebet nicht erhört wurde oder dieses Gebet nicht erhört wurde. Der verheißene Messias sagt, dass diese Menschen überhaupt kein Wissen über das Gesetz Gottes besitzen, und ein gläubiger Mensch weiß, dass Allah manchmal sein Gebet erhört und manchmal aber selbst seinen Willen durchsetzt, und das ist sein Gesetz. Und der verheißene Messias ermahnt uns, sagt, und ihr sollt nicht zu solchen Menschen werden, die dieses Gesetz brechen. Dieses Ereignis des Feuers, als dies passierte, hat mir ein Freund gesagt, dass sein Nicht-Ahmadi-Freund gesagt hat, wenn eure Gebete erhört werden, warum wurde dieses Feuer entfacht? Er sagt, dass ob es nicht Schwierigkeiten gab, die auf den heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam kamen oder auf gläubige Menschen kamen, aber es gibt Menschen, die solche Vorwürfe machen. Der verheißene Messias sagt, ihr sollt nicht zu solchen Menschen werden, die versuchen, das Gesetz zu brechen. Denn der verheißene Messias sagt, dass diese Schwierigkeiten nicht ewig sind, sie kommen und gehen. Mit Geduld und Gebet und seinen eigenen Taten muss man also die Segnungen Gottes in sich aufnehmen. Und wenn diese Schwierigkeiten kommen, wenn die Prüfungen kommen und Unglück kommt, sollt ihr sagen, Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Das sind jene Menschen, denen Gott die frohe Botschaft und Kunde gegeben hat. Wenn der Mensch Inna lillah sagt, dann heißt dies, dass wir nur Gottes gehören, Gottes sind, Gott gehören. Und wenn wir Schwierigkeiten oder Verlust sehen und Inna lillah sagen, dann bedeutet dies, dass wenn wir Gottes Menschen sind, dass Allah uns niemals zerstören wird. Wenn eine Schwierigkeit kommt, dann will Allah vielleicht, dass wir noch mehr Segnungen bekommen und noch mehr Preise bekommen werden, noch mehr Lohn bekommen werden. Und Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un bedeutet, Inna ilaihi raji'un heißt, dass wir vor Gott niederknien und sagen, auch in Zukunft werden wir den großen Lohn, den wir von dir erwarten, möge kein Hindernis kommen, denn wir zeigen Reue und wenden uns an dich und erflehen deine Gnade und deine Segnung und deinen Lohn. Du sollst uns also zu geduldigen Menschen machen und so, dass wir unsere Taten verbessern und dass wir immer vor dir niederknien. Und wenn wir diesen Zustand annehmen, dann werden wir Fortschritte erlangen und noch mehr Fortschritte
erlangen als früher. Die Feindschaft des Feindes und sein Spott wird uns nichts antun, wenn wir eine feste Bindung mit Gott eingehen und besitzen. In den letzten Tagen, wie ich gesagt habe, gab es hier in der Umgebung, in den Hallen, in 2 Hallen der Moschee ein Feuer, und es war ein sehr schreckliches Feuer, und verschiedene Fernsehsender und Medien haben Nachrichten gesendet, und es gab spottende Menschen, die auch mit Freude aufgesprungen sind, dass das Gute ist, was passiert ist, dass diese Moschee niederbrennt. Es gab Menschen, die sagen, dass dies nicht einmal eine Moschee ist, weil diese Menschen keine Muslime sind. Und dieser Ort des Gottesdienstes brennt. Und das Sie haben bedauert später, erst waren sie sehr glücklich und zufrieden, und dann haben sie bedauert, und das Bedauern war nicht, dass das Feuer entfacht ist, sondern das Bedauern war, dass nur 2 Hallen niedergebrannt sind, und warum ist die Moschee nicht niedergebrannt? Und das bedauern wir, haben diese Menschen gesagt. Das ist der Zustand einiger Muslime heute. Aber nicht alle sind so. Aus einigen Orten haben wir auch viele Anteilnahme bekommen von Muslimen, und einige Muslime haben uns auch gesagt, wir bedauern, dass ein Teil der Moschee oder dass die Hallen niedergebrannt sind. Und sie sagten, dass auch vor einigen Monaten unsere Moschee verbrannt war und monatelang diese Moschee geschlossen war und jetzt erst geöffnet wurde. Es gibt törichte, unwissende Menschen, auch Engländer, die gesagt haben, gut, dass dies passiert ist, denn sie hassen die Muslime. Aber unsere Nachbarn und jene Menschen, die die Jamaat kennen, haben auch diesen Nicht-Muslimen und diesen Nicht-Ahmadis, Muslimen, selbst geantwortet und gesagt, dass ihr euch schämen solltet. Das ist jene Jamaat, die den wahren Islam und die wahre islamische Lehre befolgt. Und verschiedene Fernsehsender haben dann diese Nachricht auch gesendet in Europa. Und es wurde auch die Nachricht gesendet, dass die größte Moschee in Europa, dass dort ein Feuer entfacht ist, und es gab auch Kommentare, was das für eine Jamaat ist, wer diese Menschen sind. Dieses Ereignis hat also sogar die Jamaat in der ganzen Welt bekannt gemacht. Natürlich haben wir bedauert und sind besorgt und haben auch Geduld gezeigt und Inna Lillah gesagt, aber Allah hat durch diesen Schaden, selbst in diesem Schaden für die Jamaat, Leute geschickt, die der ganzen Welt sagen, dass ich mit diesen Menschen bin. Was war der Grund des Feuers? Das hat die Polizei noch nicht ermitteln können, vollständig. Sie haben noch nichts gesagt, aber es scheint so, dass es im Lager neben der Küche, wo einiges Kunststoffgeschirr und so weiter waren, dort das Feuer entfacht ist und dann auch das Holz und dann die Klimaanlage, durch die Klimaanlage und so weiter weitergegangen ist. Was auch immer der Grund war, die Organisation der Moschee das zeigt auch die Schwäche dieser Organisation, und sie sollten auch Istighfar machen. Sehr viel Istighfar machen, die Organisatoren dieser Moschee. Denn wie das Feuer entfacht ist, der Schaden hätte viel größer sein können. Auch die Feuerwehr sagt, dass ihr Glück im Unglück hattet und tausende Grad Celsius heiß war es und hätte viel mehr Schaden bringen können, und im Vergleich dazu ist fast nichts passiert. Ich hatte erwähnt, dass durch die Fremden Gott sogar die Jamaat bekannt gemacht hat, und wie Allah durch diese fremden Menschen die Jamaat voranschreiten lässt. Die Presse
hat auch die Angewohnheit zu übertreiben und sie suchen nach solchen Nachrichten. Ein Vertreter der Presse während dieses Ereignisses ist er hierher gekommen und hat unseren Sekretär Ishad interviewt draußen, weil er nicht reinkommen konnte. Und er fragte, wie sind Ihre Verhältnisse zu den Nachbarn und was sind Ihre Kommentare? Als er diese Frage stellte, kam ein Auto und eine englische Frau kam hinaus und sagte, ich bin Ihre Nachbarin und ich wohne hier. Und dann sagte sie, ich möchte Ihnen gerne helfen. Und genauso kamen andere Menschen, kirchliche Vertreter und Menschen, die ihre Hilfe angeboten haben. Und das waren die Kommentare der Nachbarn. Und als er dies hörte, direkt die Kommentare, sagte dieser Pressevertreter, ich habe die Antwort bekommen und ich möchte diese Frage nicht mehr stellen. Auf der einen Seite ist das der Umgang jener Mehrheit, welche nicht einmal Muslime sind. Und auf der anderen Seite sehen wir einige solcher Muslime, die Freude zeigen und Subhanallah sagen, dass dies passiert ist. Sie sagen dieses Subhanallah mit Spott und um den Zorn Gottes zu entfachen, dann sollen sie dies tun. Aber inshallah werden wir bald sehen, dass wir ein besseres und eine schönere Halle errichten werden und Subhanallah und Mashallah sagen werden. Wie ich gesagt habe, zu prüfen ist eine Praxis Allahs. Und man weiß nicht, was der Grund dessen war und wie dies passiert ist. Wenn das eine Brandstiftung war oder jemand das extra gemacht hat, dann wird der Fortschritt der Jamaat dadurch niemals zurückgehen. Aber die Organisatoren sollten ihre Schwäche erkennen. Und dieses Ereignis sollte sie ermahnen und sollte sie wach machen. Wie ich in dem Khutbah von Eid gesagt hatte, dass das Entfachen von Feuer dass das Entfachen von Feuer den Grund hat, dass die Gemeinde untergeht, aber das kann niemals erlangt werden, das kann niemals Erfolg haben. Wenn jemand eine böse Absicht hatte, dann entsteht manchmal Schaden und Allah gibt ihnen frohe Kunde. Und seit Beginn und seit der Ankunft des Vers Messias al-Islam möchten Feinde ein Feuer gegen uns entfachen, aber wir sehen überall den Fortschritt der Jamaat. Wir sehen ein sichtbares Feuer und wir sehen auch, dass es ein Feuer des Argwohns und des Neides in den Menschen gibt. Wir haben gesehen, dass ein Teil unserer Moschee, dass dort ein Feuer entstand, aber wie ich gesagt habe, unser Schaden wird inshallah beglichen werden und inshallah werden wir auch die Segnungen Gottes und die Botschaften Gottes sehen. Und diese Geduld und dieses Gebet wird uns den Schutz Gottes geben. Aber auch dieses scheinbare Feuer wird ein Feuer des Neids und des Argwohns entfachen. Wie ich gesagt habe, viele Menschen sind glücklich über das Feuer. Aber sie bedauern, warum die Moschee nicht entfacht wurde. Warum nicht so mehr Schaden entstanden ist. Es hätte viel mehr Schaden entstehen sollen. Sie sind quasi solche Menschen, dass dieses Offensichtliche und dass dieses Feuer sie selbst verbrennt mit Neid und Argwohn.
verbrennt dieses Feuer die Feinde. Auch damals, als das Feuer entfachte, war der Fortschritt der Jamaat wurde nicht damit aufgehalten. Selbst in London haben wir unsere Aufgaben weitergemacht. Nicht nur draußen. Natürlich waren einige unserer Mitarbeiter besorgt, aber wie ich gesagt habe, man sollte natürlich besorgt sein, wenn Schaden entsteht. Das ist natürlich, aber niemals wird dieses Bedauern so sehr, lässt man sich davon verleiten. Auch ein Teil von MTA befindet sich hier, ein großer Teil von MTA befindet sich hier. Und damals an dem Tag sollte auch live Rahe Huda Programm ausgestrahlt werden. Und die Leute hatten beschlossen, dass wir nicht zum MTA Studio kommen können und wir wissen nicht, was da los ist. Wir können da nicht hinein. Deswegen sollen wir eine Aufnahme zeigen und kein Live-Programm machen. Als ich dies erfuhr, sagte ich, dass man dies von Masjid Fazl machen wird und es wird ein Live-Programm stattfinden von Masjid Fazl und es gibt nichts, das uns hindern kann. Und sie sollten auch nicht solche Entscheidungen selber treffen, ohne mich zu fragen. Sie hätten mich direkt fragen sollen, was wir jetzt machen sollen. Sie wollten das schließen und eine Verzweiflung an den Tag legen und sie haben nicht eine richtige Entscheidung getroffen. Wenn wir kein Live-Programm gesendet hätten, dann wäre das für die Ahmadis und für die Welt eine Botschaft, dass unser System wegen dieses Ereignisses verloren gegangen ist, was nicht passiert ist. Und sofort wurde in dem Studio von Masjid Fazl ein Live-Programm von Rahe Huda gesendet und es gab auch Menschen, die Fragen stellten und man hat ihnen auch geantwortet. Unsere Aufgabe besteht nicht darin, dass wir bei Gefahr verzweifelt werden oder unsere Sachen aufgeben und nur als Zuschauer dahin gehen. Es gab viele Menschen, die nur zuschauten, sie hätten ihre Aufgaben tun sollen, sondern sofort ist es die Aufgabe, dass man alles versucht, einen Ersatz zu finden, und das ist die Aufgabe. Und den Rest sollte man auf Gott belassen. Mir Mahmud Ahmad Sahib war auch hier anwesend und er sagte, nach der Hijra, als er nach Rabwa ging und man Rabwa aufbaute, war die finanzielle Situation der Jamaat sehr schwach und man wollte eine ganze Stadt gründen und Gebäude bauen und Moscheen bauen. Das war eine Wildernis, in der man eine Stadt bauen wollte, alles von neu aufbauen sollte. Die Masjid Mubarak, als sie errichtet wurde, wurde es berühmt, dass die Moschee nicht richtig gebaut wurde. Über das Dach sagte man, dass es nicht ein richtiges Material ist und niederfallen wird. Hazrat Muslim radhiyallahu ta'ala anhu ging zum Gebet und ging zur Tür und schaute sich das an und sagte, es wird gesagt, dass diese Decke herunterfallen kann. Schauen Sie, wenn das richtig ist, überprüfen Sie das. Wenn das schwach ist, dieses Gebäude, dass es niederfallen kann und dass wir es neu errichten müssen, dann können Sie das tun. Es gibt viele andere Prüfungen, auch bei der Teilung Indiens. Dann ist das auch eine Prüfung. Und die finanzielle Situation der Jamaat, die Sie kennen, können dies verstehen. Denn es gibt einen großen Unterschied zwischen damals und heute. Und diese Sachen sollten uns niemals in Verzweiflung geraten lassen. Auch dieses Ereignis ist eine Prüfung. Und wir sollten versprechen, dass wir durch unsere Werke und Taten beweisen werden, dass wir vor Gott niederknien werden und beten werden und aus dieser Prüfung erfolgreich hervorgehen werden. Es ist die Segnung Gottes und auch inshallah wird dieser Schaden auf beste Weise
beschädigt werden. Wer auch immer dies getan hat, sei es aufgrund der mangelnden Organisation oder sei es ein Unfall oder sei es, dass es jemand bewusst gemacht hat, was auch immer der Grund ist, inshallah, wir werden durch die Segnungen Gottes wieder auf eine schöne Art und Weise bauen, inshallah. Brauchen bisher keine Tahrik dafür, aber die Leute haben sofort, ohne zu sagen, selber Geld geschickt. Kinder haben dafür Spenden gesammelt, ohne zu sagen. Geben sie ihr Erspartes. Alles, was sie gesammelt hatten, haben sie gegeben. Es gibt ein 7-, 8-jähriges Mädchen, welches ihrem Vater sagte, als er danach fragte, dass ihr da spieltet und gegessen habt und wir sollten unseren Beitrag dazu leisten. Und das ist das Mädchen, das dies gesagt hat. Und ich möchte alles, was ich gespart habe, dafür geben. Und sie nahm ihre Spardose und gab alles. Selbst die Kinder eines Volkes haben eine solche Denkweise und wer kann uns den Schaden zufügen? Und unsere Nachbarn versuchen auch, ihre Pflichten zu erfüllen. Amisab hat gesagt, dass der Rektor dieser Schule gesagt hat, dass die Kinder der Schule, die hier ist, etwas spenden möchten für diese Moschee. Das sind die großen Eigenschaften, die die Muslime eigentlich zeigen sollten, aber das zeigen die Nicht-Muslime. Egal, ob wir das annehmen oder nicht, akzeptieren oder nicht, aber sie haben ihre Gefühle gezeigt und wir sind dankbar und schätzen diese Gefühle. Das Feuer war sehr stark und einige Stahlpfeiler und so weiter sind so zerbogen, wie als ob sie... Es gibt aber auch vieles, was übrig geblieben ist, Wasiat und Qaza und so weiter. Genauso MTA ist vollständig beschützt gewesen, da war ein sehr wertvoller Schatz. Und durch die Segen Gottes hat heute auch dort die Arbeit begonnen. Denn dieser Teil ist direkt neben diesen Hallen. Und als ich das erfuhr, war ich auch besorgt und ich betete dafür. Ich betete erst dafür. Wenn hier das Feuer gekommen wäre, dann wäre das Feuer auch zur Moschee gekommen. Aber Gott segnete uns. Und die Bibliothek wurde zwar beschädigt, aber 70% davon hatten wir beschützt gehabt auf einer anderen Stelle und auch das Translation Area ist beschützt. Meines Erachtens sind einige grundlegende Filme, die verloren gegangen sind, aber es ist nicht so, dass unsere Geschichte dadurch verloren gegangen ist, sondern vieles davon ist bewahrt geblieben. Dass der MTA-Bereich nicht beschädigt wurde, ist ein Wunder, denn die Decke nebenan dort ist das Feuer angekommen und die Feuerwehr hat dort gearbeitet. Auch Tahir Hall und die Moschee ist sicher geblieben. Allah hat uns auch vor dem Schaden des Lebens gerettet. Ein Mensch, der da in der Bibliothek arbeitete, wusste nicht, was da passiert. Und als er die Tür öffnete, sah er, dass schwarzer Rauch reinkam. Er war sehr besorgt. Er ging hinaus und es war völlige Dunkelheit und alles zu. Und er sah nichts. Und er konnte nicht mehr atmen. Er sagt, ich ging weiter entlang der Wand und betete, denn ich konnte nicht mehr weiteratmen. Aber Allah hat dem Vers Messias gesagt,
Allah hat dem Vers Messias gesagt, das Feuer ist dein Diener und der Diener deiner Diener. Und er sagte, ich dachte, dass ich hinunterfallen würde. Und wenn ich für einige Sekunden heruntergefallen wäre, dann war es so heiß, dass ich sofort verbrannt wäre. Aber er ging weiter in der Dunkelheit und kam hinaus und sah Licht. Und sagte, als ich mich sauber machte, kam von meinem Mund schwarzes Wasser hinaus, als ob es voller Tinte wäre. Aber Allah rettete ihn auf wundersame Weise und das ist auch ein Wunder für ihn. Innerhalb von wenigen Sekunden hätte er verbrennen können. Allah hat großen Segen uns gegeben. Und die argwöhnischen Menschen, die neidischen Menschen werden in ihrem Neid weitergehen. Deswegen sollten wir viel mehr beten. Rabbi kullu shay'in khadimuka rabbi fahfazni wansurni warhamni. Sollten wir Allahumma inna naj'aluka fi nurihim wa na'udzu bika min shururihim. Diese Gebete sollten wir rezitieren. Und Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Wenn dieses Ereignis deswegen entstanden ist, weil wir schwach waren, dann sollten wir auch Istighfar machen. Möge Allah uns auch in Zukunft die Kraft geben, unseren Verantwortungen gerecht zu werden und unsere Schwächen zu beseitigen. Und wenn das eine Prüfung ist, dann möge Allah uns erfolgreich daraus hinausgehen lassen und noch mehr segnen als früher. Und uns zu jenen geduldigen Menschen machen und uns denen Allah frohe Kunde und frohe Botschaft gibt, dass er ihnen noch mehr Fortschritte geben wird, möge Allah uns noch mehr Fortschritte geben. Nach dem Namaz werde ich Janaza Raib verrichten von Chaudhry Mahmud Ahmad Sahib Mubashir, Derwisch aus Qadian, Sohn von Ghulam Ahmad Sahib, Gefährte des Feisten Messias al-Islam. Er ist am 18. September im Alter von 97 Jahren in Qadian verstorben. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Er war aus Sargodha und 1934 ging er nach Qadian zum Madrasa Ahmadiyya. 1943 ging er in die Armee und danach machte er Waqf Zindagi und ging nach Qadian auf Geheiß von dem zweiten Kalifen, Radiyallahu ta'ala anhu. Und in Qadian hatte er die Möglichkeit, in verschiedenen Institutionen zu arbeiten. Kam Auditor und Naib Auditor. Auch in der Anjuman in Shahjahanpur arbeitete er. Er überwachte auch verschiedenes Land in Qadian und er war auch Qazi und diente auch in Talim und Tarbiyat. Und dort ging er dann in Rente. Er war auch ein Poet und der auch die Gefühle der Menschen zu Wort brachte. Ein sehr fröhlicher, glücklicher Mensch, der gastfreundlich war. Er war sehr berühmt in Qadian und auch viele Nicht-Muslime nahmen an seinem Janaza und Beerdigung teil und er hat ein Kind, zwei Töchter in Pakistan. Alle Gäste, die nach Qadian gingen, bediente er, egal ob er sie kannte oder nicht. Er hat auch die Zeit seines Derwischseins mit Geduld verbracht. Möge Allah seine Ränge erhöhen und auch seinen Kindern die Kraft geben, seine guten Werke fortzuführen. Das zweite Janaza ist von Khalid Salim Abbas Abu Raji Sahib aus Syrien. Er ist am 27. August 2015 aufgrund
aufgrund von Herzstillstand verstorben. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Er war ein alter Ahmadi aus Syrien, ein berühmter Ahmadi aus Syrien. Munirul Hassani Sahib, durch seinen Tabligh nahm er im Jahre 1927 die Ahmadiyyat an. Und ein sehr rechtgeleiteter, rechtschaffener, gehorsamer Mensch, der ein sehr guter Mensch war. Er war ein Liebender des Khilafat und respektierte immer das Nizam Jamaat, die Murabbiyan, und war immer sehr liebevoll mit allen. Beim Namaz Jumma war er immer sehr regelmäßig, obwohl sein Haus am weitesten weg von der Moschee war, kam er immer als Erster in die Moschee zum Jumma. Und er wollte unbedingt auch Asan machen. Obwohl er alt war, war er sehr jung in seinem Herzen und ging immer zu Fuß, um alte Ahmadis zu treffen. Er hörte immer die Khutbat und Reden und überbrachte die an die Menschen und zeigte Treue in seinem Bett und war auch in Taslana, Yuki und Rabwa anwesend. Auch die Murabbiyan, die ihn kannten und mit ihm lebten, und alle Menschen, die mit ihm lebten, haben seine große Aufrichtigkeit bezeugt. Möge Allah seine Ränge erhöhen. Eine seiner Tochter ist Ahmadis, ist ein Ahmadi und die anderen Kinder nicht, und er war immer sehr besorgt darum. Möge Allah auch diesen Kindern die Kraft geben, die Möglichkeit geben, die Ahmadiyya zu erkennen und zu akzeptieren und seine Gebete erhören für seine Kinder. Auch das Ereignis seiner Akzeptanz der Ahmadiyya ist wie folgt, dass er sah, dass ein Mensch mit einem Maulvi diskutiert, und der Maulvi sagt die ganze Zeit Kafir, Kafir, und er erfuhr, dass dieser Mensch Ahmadi war, der als Kafir bezeichnet wurde, und er sagte, dass dieser Mensch über Gott und den Propheten predigt und wird Kafir genannt. Warum? Und er nahm Kontakt mit ihm auf und lernte die Jamaat kennen und wurde dann langsam, eignete er sich Wissen an, und er nahm und Gott gab ihm die Gelegenheit, die Ahmadiyya zu akzeptieren. Möge Allah seine Ränge erhöhen. Das dritte Janaza Ich habe es wahrscheinlich das Blatt vergessen. Den Namen habe ich nicht mehr im Kopf, aber es war ein syrischer Ahmadi noch, der wegen dem Bürgerkrieg dort, wegen eines Bombenangriffs verstorben ist als Märtyrer. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Möge Allah seine Ringe erhöhen. Und beten Sie auch für die Situation in Syrien, dass Allah den Zustand dort verbessert, auch allen muslimischen Ländern und Völkern die Kraft gibt, Vernunft zu zeigen, und statt sich gegenseitig zu töten, mögen sie wahre Muslime werden und gütig und Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له
ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله